Januar 1945, Nordelsass. Die Ardennenoffensive ist eigentlich schon gescheitert. Da versuchen Hitler und seine Generäle ihr Glück noch einmal an anderer Stelle. Die Operation Nordwind zielt darauf ab, die siebte US-Armee in Nordostfrankreich einzukreisen und zu vernichten. Dazu sollen deutsche Verbände aus einem Rheinbrückenkopf bei Gambsheim zusammen mit Truppen aus der südlichen Pfalz angreifen und sich hinter den amerikanischen Linien in der Gegend von Saverne vereinen. Die Amerikaner wären so eingeschlossen und gleichzeitig würden die Truppen, die in den Ardennen kämpfen, entlastet. Schließlich müssten die Amerikaner Verstärkung in den Elsass umleiten. Sie nehmen auf deutscher Seite an den Kämpfen teil und haben den Auftrag, mit Gebirgsjägern den Ort Vignon-sur-Moder einzunehmen. Unterstützt werden ihre Truppen durch Jagdtiger der 653. schweren Panzerjägerabteilung. Diese fahrenden Bunker sind eigentlich für die Amerikaner nicht zu knacken, so dick ist ihre Panzerung. Und mit der 128 Millimeter Kanone kann der Jagdtiger seinerseits alle amerikanischen Panzer schon auf bis zu 3 Kilometer Entfernung vernichten. Stoßen sie also in Richtung auf Vignon vor. Vielleicht gelingt es ihnen, den entscheidenden Durchbruch Richtung Saverne zu erzwingen. Verlieren sie aber auf keinen Fall einen der so wertvollen Jagdtiger. Schließlich verfügt die Wehrmacht über nur 70 Stück davon. Okay, Operation Nordwind. Und wir spielen wieder auf der Seite der Wehrmacht. Jetzt muss ich mal schauen. Aufgaben. Auf jeden Fall dürfen wir keinen Tiger verlieren, gell? Wir haben zwei Jagdtiger. Und wir sollen ein Dorf einnehmen. Ein Dorf. Was für ein Dorf? Da ist nix. Im Norden. Wir sind doch im Norden, oder? Das da. Das heißt, wir müssen ganz runter. Scheiße. Das ist voll weiter Weg. Bis da oben. Okay, ich fang mal an zum Sortieren. Unsere Jagdtiger, die setzen wir mal auf die Eins. Also Hotkey. Moment, alle zwei. Dann haben wir ein Reparaturfahrzeug. Wie immer auf der Zwei. Was haben wir noch? Schützen. Panzerschreck. Bereit, Herr Kommandant. Scharfschütze. Oh, ganz gut. Ein Offizier. Der Scharfschütze, den tun wir uns einmal auf die Drei. Wobei, was haben wir noch? Kundschafter. Der Kundschafter kommt auf die Drei. Scharfschütze auf die Vier. Pionier auf der Fünf. Und die anderen Herrschaften, können wir denn die da einsetzen? Mal schon, oder? Tu mal Pause aus. Denn sie müssen die alle zu Fuß laufen, das ist auch nix. Die können genauso gut da mitfahren. Das ist meine Pflicht, Herr Kommandant. Jawohl, Herr Kommandant. Wie Sie wünschen. Wie ich wünsche, jawohl. Alle drin? Gut. Ach so, wir haben zwei Pioniere. Setzen wir alle zwei auf die Fünf. Scharfschütze bereit. Und ich brauche jetzt einmal einen Kundschafter, gell? Der Kundschafter muss einmal nach vorn laufen. Wie gesagt, ist er unsichtbar. Und er darf auf keinen Fall schießen. Offizier bereit. Meine Jagdtiger, die schick ich auch gleich mal vora. Und bei der Mission ist es ein bissel blöd. Wir müssen jetzt erstmal nach unten das Dorf einnehmen. Und letztendlich müssen wir wieder ganz rauf. Also da her, um die Mission abzuschließen. Das hab ich noch ganz gut im Gedächtnis. Da hab ich damals richtig lang rumgesucht, bis ich das gefunden hab. So, ich schau mal, wo die sind, die Deutschen. Den Scharfschützen lass ich gleich mal in der Nähe. Schnell. Da haben wir einen Stacheldraht. Und es ist eine relativ ruhige Mission, gell? Es passiert nicht viel. So schnell ich kann. Ich höre. Irgendwo seh ich. Da, oh, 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 da haben wir einen Fall für den Jagdtiger. Schau dir mal das Ding an. Ein Mordsturm von Panzer. Was als Nächstes? Scharfschütze, Feuer frei, gell? Ja, Herr Kommandant. Bereit, Herr Kommandant. Okay, war's des schon, oder wie? Da war e kleine Sperre, gell? Jetzt is der Stacheldraht weg. Da muss ich mal. Moment. Des kennen die annern aa, gell? Die da. Die setzen ma mal auf die 6. Die Pioniere, die kennten eigentlich aa einsteigen, oder? Lass ma se irgendwo einsteigen. Okay, kennen die des vielleicht plattfahren? Wart, sag. Auf der Stelle, Herr Kommandant. Und die annern zwei wollen net, oder wie? Gut. Schnell. Dann rennen wir da oben. Wobei, mit dem Panzer kemmen ma da net durch, oder wie? Jetzt is die Frage, sind da irgendwie vielleicht Minen? Net, dass ich da reinfahr. Schnell. Gut, da war noch einer. Schnell. Der letzte Held war das. Säubere Zielfernrohr. Na, ich glaub, Minen haben wir keine, oder? Hätt er schon welche entdeckt. Bereit, Herr Kommandant. Pionier zur Stelle. Da haben wir welche, scheiße. Pionier zur Stelle. Schau dir das an. Das heißt, wir müssen rammen. Einfach rammen. Jetzt muss ich erstmal das Ding da entfernen. Die Sperre, weil die Panzer nicht durchfahren können. Wobei das nur ein paar Sandsäcke sind. Aber die Minen, schau dir das an. Die muss ich wegrammen. Muss ich mal kurz beobachten, was er treibt. Denn der Affe rennt nicht in Deckung, gell? Und sprengt sich sonst selber in die Luft. Einheit bereit. Okay, ist weg. Auf Ihr Kommando. Und jetzt können die mal anfangen zum Zusammenrammen. So, der Scharfschütze, der ist der Vierer. Befehle, Herr Kommandant. Ja, der mal spionieren gehen. Was heißt da? Der Jagdtiger darf die Straße nicht verlassen. Weil er Ketten verliert. Ja, das ist doch ein Panzer, oder? Die sollten doch normal geländetauglich sein. Gut, vielleicht ist es beim Jagdtiger anders. Ja, Herr Kommandant. Das heißt, wir müssen bis oben auf der Straße bleiben. Keine Umwege fahren. Oder Abkürzungen. Und da hinten dauert noch einen Moment. Die rammen schon weg, grad. Okay, gut gemacht, Kameraden. Zeigen wir's. Dürft ihr wieder einsteigen. Los! Jetzt schau ich mal, dass ich mal meine Panzer runnerkrieg. Was ist mir auf Zeiten? Reinforcements have arrived. Was hab ich? Verstärkung. Wo? Da, Mat. Da schau her. Krien wir vielleicht Panzer? Jetzt is es Infanterie. Schau hi. En ganzen Haufe. Vielleicht en Kundschafter noch? Hab ich sogar. Okay, Reservetruppen. Die schick ich mol. Halt net dumm. Ich hab ja nix mehr zum Transportieren. Was als Nächstes? Und die sind sehr schwerfällig, gell, wenn man das mal so anschaut. Da bist du dran. Ja, Herr Kommandant. Ihre Befehle, Herr Kommandant. So schnell ich kann. Okay. En Kundschafter schick ich wieder viere. Der soll schauen, was los ist. Bin unterwegs. Vielleicht können wir se überraschen, die Amis. Herr Kommandant. In Stellung. Ja, die werden schon noch irgendwo stehen, gell? Die werden uns immer wieder mal überraschen. Oder wir sie. Wo sind unsere Einheiten? Achso, die marschieren da spazieren. Gut. Bin unterwegs. Das wird eine Zeit lang dauern, gell, bis wir unten sind. Das wird gar nicht so flott einmal gehen. Denn wir können nicht einfach da durchfahren. Oh, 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 da unten steht einer. Da steht einer. Zwei Stück. Ein Schütze und ein Bazooka-Kämpfer. Ja, Herr Kommandant. Schießen! Offizier bereit. Das is abgesessen. Oh, wir haben das Ding beschädigt. Das heißt, wir können das nimmer. Das war das auch. Damit kann man unsere Truppen transportieren. So schnell ich kann. Ja, Herr Kommandant. Fährt der wieder durchs Gelände. Der anner meckert wieder. Schießen! Das darf der Scharfschütze machen, pass auf. Jawohl. Was als Nächstes? Jawohl, seht das. Zwei Stück. Ihre Befehle, Herr Kommandant? Meine Befehle möchte er hören. Und die sind ja da, oder? Ist das alles? Okay. 100 select. Ihre Befehle, Herr Kommandant? Haben wir noch mehr, oder wie? Nix mehr. Okay, dann kann ich mich mal darum kümmern, dass wir die verbackern. Und zwar tun wir se mal da rein. Da unten hätten wir noch einen dritten, gell? Wenn wir ihn benötigen. Jawohl, Herr Kommandant. Panzerschreck bereit. Steig ein. Schütze macht Meldung. Okay, das ist in die Luft geflogen. Ich erwarte Ihre Befehle. Werde ich mal weiterschauen. Wird eh ein bisschen dauern, bis die kommen. Oh, was haben wir da? Da haben wir einen Feldweg. Wo führt der hin? Da geht er wieder um. Ist das eine Abkürzung? Aber wir sollen ja auf der Straße bleiben, hat er gesagt. Und da führt's nirgendswo hin. Ja, ich tät mal sagen, wir fahren einmal da her. Ich höre. Ich fahr gleich mal mit dem Ding vor. Auf der Stelle. So schnell ich kann. Wer weiß, was da rauskommt. Ich vermute, uns erwartet gleich was. So, was is mit de annern? Bereit, Herr Kommandant. Der do drin, spinnt der? Fahr do mol. Jawohl, Herr Kommandant. Okay, alle eini. Geht do was? Schütze macht Meldung. Jetzt is voll das Ding. Bereit, Herr Kommandant. Die Herrschaften kennen aa einsteigen. Ich erwarte Ihre Befehle. So, passen die alle eini? Panzerschreck bereit. Ja? Nix mehr. Is schon voll, das Ding. Jawohl, Herr Kommandant. Gut, dann nemmen die das do. In Stellung, Herr Kommandant. Auf der Stelle, Herr Kommandant. Okay, dann schauen mer mal unten weiter. Kommandant. Der Scharfschütze, der darf aa tanzen. Was? Oh, Sherman. Your units are under attack. Da reicht aa Schuss aus, gell? Vom Jagdtiger, dann haut's den Sherman auseinander. Geil. Kundschafter bereit. Was is das? Ich erwarte Ihre Befehle. Oder steht noch was auf em Programm? Ich schau mal noch. Nicht, dass die uns da in den Rücken fallen. Keiner mehr? Doch, da. Offizier bereit. Hat schon unter sich, da is noch einer. Alter, da wenn mer 10 von denen haben, dann mischen mer so leer. Ihre Befehle, Herr Kommandant. So, wer noch? Jetzt sind mer grad in Laune. Nix mehr. Schnell. Zur Sicherheit mal kontrollieren.